Verlängert die Schiene, hat er sich gebaut, damit er auch die etwas größere Schlimme von unten, die Rollen und die Schiene, keine Kampfe. Und runter und Augen von Oberkopf. Ja, das ist dann eigentlich mal die Der geht ja ordentlich in den Dreck da rein, also das muss man schon sagen. Der geht auch ordentlich hoch. Ja. Die Sitzposition, die du hast, ist schon richtig Radlader-Sitzposition. Die sind ja auch mal dran. Ja? Da hast du dann wohl die Routine drauf. Ne? Du musst aufpassen, dass du im Auto nicht drin hockst und versuchst, mal die Bewegung zu suchen. Das ist ja das neue Fernsehen. Nee, das ist die neue Generation, die ersetzt das klassische Fernsehen ist da gar nicht mehr. Die suchen sich die Inhalte, die sie gerne haben möchten. Oh. Er kann weiter. Danke! Das ist der Bankcontroller, oder?
da kann man nicht Guten Verfahren. Aber immerhin geht momentan sehr aggressiv auf den Markt. Das kann durchaus sein. Nach Holland. Außen die Schützen raus und dann bewegst du es wenigstens noch ein bisschen. Dann hebe ich